Hallo Leute, was geht und herzlich willkommen zum neuen Video von mir. Und wir machen heute ein Lagerfeuer. Ich hoffe, ihr wärmt euch schon zu Hause auf. Das wird ein krasses Video. Aber das dürft ihr keinen sagen. Wir dürfen das eigentlich gar nicht machen. Genau. Ihr müsst unsere Unterstützung geben. Und Holz haben wir jede Menge gesammelt. jetzt versucht. Machst du das Feuer? Ja, mache ich. Da ist schon gar kein Ex. Ja, das ist so. Flamme. Sagen Sie, ich bin doof? Sagen Sie, ich bin doof im Kopf? Ganz ehrlich. Raus hier. Raus der Welt. Beruhigen Sie sich! Beruhigen Sie sich! Fahren wir das an. Raus. Spielbremse! Ja genau, Spaßbremse. Spaßbremse. Hier! Ja, selber. Geh. Ja. Boah, ey. Rastet ihr aus. Wir warten, bis sie weg ist. Lass uns Daumen leiden. Hier. Ja, wir warten. Wir müssen wieder von neu. Wir warten, bis sie Wir weg ist. von neu machen, ey. Wir warten. Wir warten, bis sie weg ist. Dann können wir halt das Lagerfeuer weiter machen. Stecken uns hier. Ja, oh, die sieht uns nicht mehr. Komm. Freund, lass weitermachen. Ich drehe jetzt mal wieder hoch. Nach hinten. Ich hoffe. Okay. Die ist weg. Was passiert? Wir machen jetzt alles mal nach unten. Damit wir anzünden können. Ich zünde jetzt an. Flamme raus, Digga. Ich hoffe, die kommt nicht mehr. Guck mal da. Ich meine nur dir. Ist an eurer Seite! Leute! Sofort! Was haben Sie mit mir? Ruf doch! Wir sind YouTuber! Telefon, also ruf an. Nein! Ey, mach nicht. Komm, renn! Scheiße! Hi Leute, was? Hoffentlich, die ruft jetzt die Polizei. Wir rennen jetzt erstmal. Und ciao, ciao. Damit wir beenden jetzt. Lass uns ein Like da. Die schickt nicht mehr ganz sauber. Und jetzt, ciao, ciao.